Servus. Servus. Ja, schun, was seid ihr euch? Ja, mir haben gehört, bei euch gibt's so ein gutes Alkoholfreies. Ja, selbstverständlich. Das tät mer probieren, viermal bitte. Ah, verstehe. Jetzt ein alkoholfreies und danach hauen wir uns ein paar scharfe hintere, oder? Na, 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 mir müssen ja heut alle noch fahren. Geh, zwei, drei halbe gingen allerweil und dadrei fahr ich auch nie heim. Vor der Bullerei braucht ihr bei uns keine Angst nicht haben. Ja, also ich glaub, vor der Polizei haben wir jetzt nicht Angst, oder? Wenig. Na ja, es gibt ja auch genug Schleichwegerl. Ich fahr allweil hinter Äther heim. Ach, da finden die Kapitäten gar nicht hin. Also, vier alkoholfreie für die Spaßbremsen da hinten. So was Humorloses hab ich auch schon lang nimmer gesehen. Geh, die sind aber eigentlich recht lustig. Und irgendwie möchte man die warm halten. Man weiß nie, für was man die einmal braucht. Die? Für was kannst jetzt die brauchen? Ja mei, wenn einmal irgendwas ist, schadet ja nie, wenn man so einen Polizeistammtisch im Wirtshaus hat. Polizei? Aha. Oh, Scheiße. Unterstützt durch die private Landbrauerei Schönram.